Schön zu sehen, dass der Biber wieder seinen Damm aufgebaut hat. Das ist doch immer wieder was Schönes. Die verblühten Stängel von Weidenröschen. Und das ist im Winter super Zunder. So, grüßt euch. Monty Michael ist da. Tja, wo bin ich heute? Ich bin wieder auf unserem alten bekannten Platz. Und ich habe meine Tochter wieder mitgenommen. Ich habe mir gedacht, machen wir uns ein kleines Lagerfeuer. Und da haben wir uns vielleicht noch Würsteln grillen. Schauen wir mal, was wir noch machen können. Ne? Paul ist heute auch noch mit dabei. Ne? Und Tochter, 6 so. So, meine Grube habe ich mir schon gemacht. Das ist jetzt mal ein ganz einfaches Grubenfeuer. Ich zeige es euch einmal schnell. Das ist jetzt mal ein ganz einfaches Grubenfeuer. Einfach bloß ungefähr so ungefähr 30 cm runtergegraben und mit Steinen eingefasst. Ne? Das ist jetzt mal so ein einfaches Grubenfeuer. Es gibt noch eine zweite Art von Grubenfeuer, die ich gerne mache. Das ist dann, wenn da zu wenig Zug drauf ist, dann grabe ich mir da noch einen Tunnel, da ein Loch rein, da wo dann von unten her noch eine Belüftung reinkommt. Aber ich probiere es immer erst einmal so. Und wenn es so schon gut sieht, dann brauche ich einen Belüftungstunnel nicht extra machen. Also es würde sehr stark regnen und ich hätte sehr nasses Holz, dann ist so ein Belüftungstunnel, wo von unten an Luft angesaugt wird, immer recht gut. So, ein bisschen Reisig haben wir schon hergerichtet. Jetzt brauche ich noch ein bisschen einen Zunder. Gehen wir mal auf die Suche. Da unten sind ein paar junge Birken. Schauen wir mal. Ja, Kaiserbirke zum Beispiel. Optimal. Wir ziehen jetzt gleich mal ein bisschen den Zunder runter. Schauen wir mal. Jawohl, da ist schon was drin. Das ganz Feine, was da so dran ist. Das ist optimal. Ne? Da tun wir jetzt noch ein bisschen was runter. Vielleicht findet man noch ein bisschen einen Kienspann. Vielleicht kann ich euch das auch noch zeigen. So ganz gute Orte für einen Kienspann sind zum Beispiel solche alte Baumstümpfe. Na, da habe ich Pech, da ist nichts drin. Schauen wir mal, vielleicht tiefer unten. Also alte Wurzel. Schauen wir mal, ob wir die rausbringen. Ich glaube, ich hole mal ein Stativ, dann verwackelt es vielleicht nicht so. Das ist jetzt ein anderer Baumstumpf. Und das ist jetzt wahrscheinlich ein Kiefer. Man riecht es sofort an den Geruch vom Harz. Wenn man jetzt das genau anschaut, sieht man schon, das ist durchtränkt mit Harz. Und das ist eben der berühmte Kienspan. Es gibt einen ganz einfachen Test. Das ist jetzt von der Erde jetzt raus. Und eigentlich würde man sagen, das kann nicht brennen. Aber wenn man da ein Feuerzeug dran hält, sieht man sofort das Brennen. Das ist im Kienspan. Wenn man jetzt den sammelt und nach Hause nimmt, ein bisschen antrocknen noch, dann ist das der perfekte Zunder für unterwegs zum Mitnehmen in seiner natürlichen Form. Ein schönes Stückchen außer da, die nehmen wir jetzt mit heim. Normal ist man es gewohnt, dass man seinen Feuerstahl immer so wegzieht. Ne?
Meine Methode ist ja so, weil wenn man es so wegzieht, im Feuerstahl, dann hat man irgendwann da eine Tullacken drin und dann bricht er ab. Ich mache es immer so, von vorne weg, so. Auf die Art bricht er bloß da vorne ab und ich habe hinten noch immer noch zur Verfügung. Und der nächste Vorteil ist, man hat bloß eine kleine Bewegung. Man macht bloß eine kleine Bewegung und haut seinen Zunder nicht davon. Das war jetzt reine Birkenrinde, nur das Blättrige außenrum. Da habe ich jetzt nicht mehr einen Kindspann drauf. Wichtig dabei ist, dass man gleich ein paar kleine Zweigerl drauf hat. Vor allem müssen es trockene Zweige sein. Ich tue halt immer von Laubbäumen die abgestorbenen Äste unten wegnehmen und dann brennt das immer gleich richtig gut weg. Und wenn das einmal angebrannt ist, dann kann man die Äste ein bisschen größer nehmen und dann wird das langsam was. Sieh da, so hat man Feuer. So, bei uns gibt es jetzt noch ein paar Würstel und ich mache mal noch einen Kaffee und so lassen wir mal das neue Jahr mal willkommen heißen. Euch auch noch ein gutes neues Jahr. Ich hoffe, ihr seid gut angekommen, so wie ich auch. Und ansonsten sieht ihr das nächste Mal mit mir wieder. Servus, sagt Michael Monti, bis zum nächsten Mal. Servus.